Komm mal her! Hallo, wir brauchen Leute! Fehlende Koffer, gestrichene Flüge, lange Warteschlangen, unruhige Zeiten an Deutschlands Flughäfen. Wir brauchen auch Gepäckleute. Wie kämpfen die Mitarbeiter gegen das Chaos? Çetin Afşin fertigt Flugzeuge ab und muss gleichzeitig neue Kollegen schulen. Jede Woche eine Schüler habe ich immer. Kontrollen am Flieger, unterwegs mit der Luftaufsicht. Wir sind quasi die Überwachungsbehörde und gucken dem Flughafenbetreiber auf die Finger. Personalmangel und Zeitdruck. Arbeitet das Bodenpersonal nach Vorschrift? Es ist extrem wichtig, dass die Leute trotz allem sich die Zeit nehmen, dass die Luken nachher alle richtig geschlossen sind, dass das Equipment sicher ist. Ihr Arbeitsplatz, das größte Drehkreuz für Fracht und Passagiere in Europa. 1200 Starts und Landungen täglich, 5 Millionen Passagiere pro Monat. Exklusive Einblicke hinter die Kulissen auf Deutschlands größtem Flughafen. Während der Corona-Krise haben tausende Menschen ihren Job verloren oder aufgegeben, auch hier am Frankfurter Flughafen. Piloten, Lotsen, Lademeister, jetzt fehlen sie. Schichtbeginn beim Bodenverkehrsdienst. Ihr Auftrag: Flugzeuge be- und entladen. 8 Stunden lang. Gut. Çetin Afşin ist Flugzeugabfertiger. Mit 17 Jahren kommt er aus der Türkei nach Offenbach, wird Pizzabäcker. Er öffnet sein eigenes Restaurant. Mit 37 Jahren gibt er alles auf und bewirbt sich am Flughafen. 19 Jahre habe ich Gastronomie gemacht und da habe ich Schnauze voll, ehrlich gesagt, wollte ich was anderes, neue Herausforderung. Und der Flughafen hat mich immer interessiert. Das gefällt mir einfach. Und Zusammenarbeit mit Kollegen, immer jeden Tag was Neues. Viel Action, viele neue Sachen lernt man hier. Verschiedene Flugzeugtypen, einfach geil. Backblech gegen Flugzeugblech. Ein Traumtausch für den Familienvater aus Neu-Isenburg. Er hat 5 Kinder. Er hat sich hochgearbeitet, erzählt Çetin stolz. In 8 Jahren vom Gepäcklader zum Flugzeugabfertiger und jetzt zum Ausbilder. Sein Schüler heute: David Pesic. Jede Woche eine Schüler habe ich immer. Also 4 Schichten im Monat, 4 Leute. Jetzt haben wir eine kleine KCH hier. Machen wir jetzt so den KCH. KCH, KPH, so heißen diese Monster. Fast 5 Meter breit, 7 Tonnen schwer, so groß wie ein LKW. Riesige Hubwagen. Das Gewicht einer Straßenbahn können sie locker 10 Meter hochpumpen. So, David, hier haben wir eine KCH vor uns. Fangen wir an. Für eine Woche ist der Cargo Highloader sein neuer Arbeitsplatz. Immer dabei Ausbilder Çetin Afşin. 150 Kollegen hat er schon ausgebildet. Das ist Bedienungsanlage, ja. Wir haben 2 Hebel hier. Der eine ist Bremse, vorwärts, rückwärts. Probieren wir jetzt, Hauptplattform hochzufahren, ja. Das Hebel. Jetzt dann hoch und dann senken. Genau. Kannst du schön vorwärts machen? So, merkst du schon, Motor läuft, ja? Jetzt machen wir eine Fahrprobe, ja? Hier haben wir freier Platz. Wir fahren dann hier diesen freien Platz erstmal. Probieren wir, wie du dann halt, du musst dann halt gucken, bremsen, fahren, Gas geben, bremsen. David Pesic hat auch als Gepäcklader angefangen. Der Familienvater will sich weiterbilden. Highloader-Fahrer bekommen fast 2 Euro mehr die Stunde. Erste Mal, ja. Probieren, wenn geht, wenn nicht geht, dann noch einmal. Und immer links, rechts, immer aufpassen, ne? Nicht, dass wir dann gegen irgendwo hinfahren. Der Wagen zählt zu den älteren Modellen hier, hat schon einiges erlebt. Reicht für den Anfang, sagt der Ausbilder.
Immer langsamer bremsen, ja, nicht so schnell. David Pesic kommt aus Kroatien. Vor 4 Jahren hat er die Jobanzeige entdeckt. Mit seiner Familie zieht er nach Offenbach. Der Flughafenbetreiber bezahlt seinen Deutschkurs. Sehr gut. In der Regel darf man nicht unter dem Tragfläche fahren, ja? Immer aufpassen. Wenn man Platz hat, immer außerhalb. Gleich üben sie Andocken So. an teuren Flugzeugen. Der Luftverkehr am Flughafen wird überwacht vom hessischen Wirtschafts- und Verkehrsministerium. Ach, guck mal, da steht eine. Wollen wir da mal schauen? André Risto und sein Kollege Matthias Klee arbeiten bei der Luftaufsicht. Ihr Job? Für Sicherheit sorgen. Aber hier scheint die Abfertigung abgeschlossen zu sein. Wir gehen mal außen rum und dann Richtung Westen. Sie kontrollieren jeden Tag Bodenpersonal, Piloten und Fahrzeuge. Wir planen eine Abfertigungskontrolle auf einer Position unserer Wahl. Das werden wir uns gleich mal anschauen. Sie sind Sachbearbeiter der Luftaufsicht und Angestellte des Landes Hessen, aber keine Beamte. Wir stehen am Localizer 25 rechts und würden gerne über die Versorgungsstraße Richtung Osten. Ja, frei von der Piste bleiben. In diesen hektischen Zeiten schauen sie beim Bodenpersonal genauer hin, sagt Matthias Klee. Wichtig ist, dass die eingesetzten Mitarbeiter entsprechend geschult sind, dass die Qualifikationen, die die Mitarbeiter hier draußen haben müssen, aufrechterhalten werden, aktuell geführt werden. Nachschulungen stattgefunden haben, das sind alles Dinge, die wir kontrollieren. Und dass ein entsprechender Lademeister dabei ist, der das Team führt und leitet. Und das ist wichtig und das müssen wir sicherstellen. Permanent überprüfen sie den Flugbetrieb. Im Juni und Juli dieses Jahres meldet der Flughafen 1200 Starts und Landungen, 200.000 Passagiere täglich. Der Flugbetrieb ist fast auf dem alten Niveau von 2019, aber mit viel weniger Mitarbeitern. Auch Privatjets kommen mehr denn je nach Frankfurt, wie diese Boeing 737 aus Malta mit Schlafzimmer, Luxusbad und Konferenzraum. Nichts für Matthias Klee. Er sitzt lieber ganz vorne im Flieger, eine wichtige Voraussetzung für seinen Job als Kontrolleur. Ich selber bin Berufspilot, kenne das also, habe selber so eine Ausbildung durchlaufen und verstehe mitunter auch die Piloten, dass die in gewissen Situationen natürlich massiv unter Zeitdruck sind. Auch die ganzen Mitarbeiter, die da so im Hintergrund agieren, wo der normale Passagier oft nichts mitbekommt. Und kann das dann dadurch natürlich auch ganz anders bewerten in vielen Fällen. So, da sieht einer mit der schwarzen Hose aus, als wäre er den Lademeister. Wollen wir? Dann machen wir den. Dann machen wir den. André Risto ist Pilot, Fluglehrer und Prüfer. 20 Jahre war er bei der Luftaufsicht am Landeplatz in Egelsbach. Jetzt reizten ihn die größeren Flieger. Wir befinden uns jetzt auf der Position Victor 162 und wir werden jetzt hier eine Abfertigungskontrolle durchführen. Das ist der Abfertigungsdienstleister der Fraport und hier werden wir jetzt Kontrolle durchführen. Abfertigung und das Personal. Zurück Richtung Osten, zur Ausbildung am Highloader zwischen den teuren Flugzeugen. David Pesic hat schon 3 Lizenzen für Spezialfahrzeuge. Kraftförderband, Treppenwagen, Zugmaschine. Der Highloader fehlt ihm noch. Çetin Afşin Aufpassen, Palette. ist sein Ausbilder. Das sieht so leicht aus, aber es ist nicht leicht. Der braucht viel Konzentration. Eine kleine Welle geht ganz schnell schief. Kann ein Flugzeug beschädigen, weil der ist ja an der Fliege mit dem Gerät. Vorhin habe ich bemerkt, der ist ja gut, der kann gut fahren. Der achtet drauf, der guckt links und rechts. Jetzt muss ich nur halt hier hinstellen, damit der Tragfläche nicht beschädigt. Achte mal rechts, aufpassen. Jetzt pack mal rückwärts dahin. Fahren wir erst mal links. Immer nach hinten gucken, ja? Damit kein Unfall passiert. Sehr gut, David. Machst du sehr gut. Die Highloader-Schulung dauert 7 Tage. 1 Tag Theorie, 6 Tage Praxis. Pflicht sind Vorfeldführerschein und Deutschkenntnisse. Kommen jeden Tag 10, 20 neue Leute. Wir brauchen Leute, die wo wirklich Flughafen bleiben wollen, arbeiten wollen.
Ob in der Luft oder am Boden. Der Luftfahrt in Deutschland fehlen aktuell 7.200 Beschäftigte. Schätzt das Deutsche Institut der Wirtschaft. Sie freuen sich über jeden Passagier. Volle Flieger sichern ihren Arbeitsplatz. Seit Juni meldet der Flughafen fast jeden Monat 5 Millionen Passagiere. Ja, die Leute, 3 Jahre Corona zu Hause, die haben Schnauze voll wahrscheinlich. Jeder versucht jetzt freier. Urlaub, Urlaub, Urlaub. Wenn die Leute Urlaub fliegen, natürlich Flughafenmitarbeiter haben mehr Arbeit. Die Zahlen haben sich gesteigert. Immer werden mehr und mehr und mehr. Wenn mehr Leute fliegen, wir müssen dann doppelt arbeiten. 81 Fluggesellschaften fliegen wieder ab Frankfurt. 285 Ziele in 91 Ländern stehen auf dem Sommerflugplan. Sie brauchen in der Abfertigung jeden, sagt Çetin Afşin. Die Ausbildung geht nur im laufenden Betrieb. Jetzt fahren wir erstmal mit dir an der Flieger dran, ja? Ecke zu Ecke. Du hast hier eine Ecke, den hier, genau an der Ecke, wo man halt das Breite von der Belly, Ecke zu Ecke fahren und parallel gerade dran fahren, ja? Und Abstand nicht vergessen. 4.000 Mitarbeiter haben während der Corona-Krise den Flughafenbetreiber Fraport verlassen. Mehr als 1.500 wurden seit Anfang des Jahres wieder eingestellt. Zu wenig, sagt Çetin Afşin. Für David Pesic wird es ernst. Er soll andocken zum ersten Mal. Der Flieger kommt aus Rom, soll weiter nach Berlin. Die Passagiere sind schon ausgestiegen. Jetzt absenken. Vor einer halben Stunde. Ohne Highloader können keine Gepäckcontainer entladen werden. Und ohne qualifiziertes Personal fährt kein Highloader. Abgesichert. Jetzt übernimmt der Ausbilder. Das Training dauert zu lange. Sie verlieren zu viel Zeit. Der Flieger muss raus. Pünktlich. Wenn du erste Container auf Hauptplattform bis dahin gefahren bist, dann gehst du rein, machst du den andere Loks runter. Normalerweise übernehmen jetzt Gepäckfahrer die Container. Fahren sie ins Terminal. Aber jetzt ist ja keiner da. Personalnotstand, auch bei den Gepäckfahrern. Wann sie hier loslegen können, ist unklar. Die Passagiere für den Flug nach Berlin sind schon da. Ihr Gepäck steht noch im Terminal. Çetin Afşin telefoniert mit seinem Disponenten. Es gibt auch keine Gepäckleute hier. Wir brauchen auch Gepäckleute. Okay, ich warte dann. Doch sie haben keine Zeit zum Warten. Komm mal her! Hallo, wir brauchen Leute! Er sucht Kollegen an anderen Positionen. Sie sollen kurz aushelfen. Der Flieger soll gleich raus und ist noch nicht einmal entladen. Wir haben nur noch 7 Minuten. Können Sie die Maschine doch noch pünktlich abfertigen? Guckst du? Hey, hallo! Kontrollen im Westen. Die Luftaufsicht will das Bodenpersonal überprüfen. Flugzeugabfertiger brauchen gültige Ausweise und Zertifikate, sagen Matthias Klee und André Risto. Sie sind Sachbearbeiter bei der Luftaufsicht, hallo. Geben Sie mir gerade noch mal Ihren Ausweis. Mal ausschieben, bitte. Dankeschön. Der Lademeister ist verantwortlich für die Abfertigung. Was könnte hier nicht korrekt sein? Im schlimmsten Falle, dass er Qualifikationen nicht hat, die benötigt werden. Ganz wichtig, Gefahrgut und Brandschutzunterweisung. Und dann müsste im Worst Case die Abfertigung eingestellt werden, bis jemand hier ist, der das alles besitzt. Aber alles nach Vorschrift. Keine Mängel feststellbar. Und bei André Risto? Er interessiert sich mehr für das Technische. Ich gehe jetzt mal einfach ums Flugzeug rum und sämtliche Maschinen, die hier eingesetzt werden, checke ich einfach auf augenscheinliche Mängel, ja, und notiere mir die ganzen Sachen. Das geht dann in so ein Prüfungsprotokoll rein. Kontrollen kommen bei den Arbeitern selten gut an.
Vor allem mitten im Abfertigungsstress. Das wissen die Männer vom Ministerium. Sie wollen die Arbeiten nicht behindern, nur sicherer machen. Hast du vom Personal ein paar Ausweise gesehen? Ich habe den Lademeister gesehen, ja. Okay, ich gehe noch mal außen rum, mach noch mal hier die EPU und dann. Matthias Klee fliegt seit 14 Jahren Motor- und Segelflieger. Vor seinem Wechsel nach Frankfurt war er bei der Luftfahrtbehörde am Flughafen Köln-Bonn tätig. Pro Tag machen sie 3 bis 4 Kontrollen. In Zeiten von Personalmangel und Termindruck auch mehr. Extrem wichtig. Es ist extrem wichtig, dass die Leute trotz allem sich die Zeit nehmen und nicht Tätigkeiten, für die eine gewisse Zeit eingeplant ist, nicht schneller versuchen zu erledigen. Das ist ganz, ganz wichtig. Man muss sich die Zeit nehmen, um nicht zu vergessen, dass die Luken nachher alle richtig geschlossen sind, dass das Equipment sicher ist, dass es hier niemals zu einem Brand kommt. Das wäre ein ganz schlimmes Szenario hier an dieser Position. Also hier scheint das wirklich erstaunlich smooth zu laufen heute. Dass die Abfertigung zügig in Angriff genommen wird, ist mittlerweile nicht selbstverständlich leider. Ich wollte mich gerade fragen, haben Sie da andere Erfahrungen, dass es so nicht so gut läuft wie heute? Haben wir. Da ist zum Teil ein Lademeister für mehrere Luftfahrzeuge zuständig. Da arbeitet ein Team, ohne dass ein Lademeister vor Ort ist. Das sind alles Fälle, die es schon gab. Das heißt, die dürfen an der Stelle nur entladen, dürfen aber nicht beladen, ja? Muss man dazu sagen. Ja? Und das kontrollieren wir dann, ja? In welcher Phase die Abfertigung eben ist. Ne? Und wenn dann beladen wird ohne Lademeister, das ist absolut unmöglich. Ne? Warum ist das so wichtig, dass der dabei ist? Er trägt die Verantwortung dafür, dass die Fracht richtig verteilt wird. Gerade wegen Mass and Balance, ja, dass der Flieger auch richtig ausbalanciert ist. Es gibt einen Beladeplan, nach dem beladen wird. Man kann einfach nicht die Fracht wahllos irgendwie reinstecken, nur weil Platz da ist, ja, sondern es wird nach einem bestimmten Schema verteilt. Der Lademeister ist auch derjenige, der die Qualifikation seiner Mitarbeiter kennt, diese dokumentiert und entsprechend die Mitarbeiter dort einsetzt, an diesen Bereichen. Wir haben schon Fälle, da kommen die Flieger abends, letzte Landung in Frankfurt, der Umlauf ist vorbei, es kommt keiner zum Entladen. Die Crew kümmert sich selbst um ihr eigenes Gepäck. Sie zerren quasi ihr Gepäck aus dem Compartment raus, um einfach Feierabend machen zu wollen. Und das Gepäck von den Passagieren bleibt dann noch mal 1 Stunde, 1,5 im Flieger, weil niemand beikommen kann, um den Flieger abzufertigen. Dennoch, es sind Ausnahmen. Der Flugbetrieb ist grundsätzlich sicher, betonen die Kontrolleure. Und Personalmangel haben alle Unternehmen in der Flugzeugabfertigung, nicht nur Fraport. Wunderbar, fahren wir weiter. Jetzt wollen sie ein Flugzeug inspizieren. Wie ist die Lage im Osten? Kann der Flug nach Berlin noch pünktlich starten? Die Gepäckcontainer aus Rom wurden immer noch nicht abgeholt. Flugzeugabfertiger Çetin Afşin läuft die Zeit davon. Endlich, ein Gepäckfahrer mit 2 Anhängern. Sie brauchen aber 3. Der Kollege holt eine KCT, das ist ein Gerät, wo man Container aufnehmen, ja? Auf fast allen großen Flughäfen in Deutschland und Europa fehlt Personal. Die Folge: Verspätungen, lange Warteschlangen in den Sommerferien. Rekordzahlen meldet Amsterdam im Juni. 6 Stunden Wartezeit an den Sicherheitskontrollen. London begrenzt die Passagierzahl auf 100.000 pro Tag. British Airways streicht 10.000 Flüge. In Düsseldorf und Hamburg stapeln sich die Koffer. Auch in Frankfurt bleiben im Juni und Juli tausende Gepäckstücke liegen. Die Videos in den sozialen Medien zeigen. Schwierige Zeiten, bestätigt Flughafen-Pressesprecher Jürgen Harrer. Das liegt einfach daran, dass Flüge hier manchmal verspätet reinkommen, dann die Passagiere auf die Anschlussflüge übergehen und das Gepäck dann halt eben nicht so schnell mitkommt. Da arbeiten wir fieberhaft daran, dass dann nach diesen Passagieren sehr schnell dann das Gepäck auch nachgesendet wird. Die 4. Corona-Welle bringt Airlines in Turbulenzen, so auch Lufthansa. Piloten und Flugbegleiter melden sich krank.
Zu Beginn der Sommerferien streikt das Bodenpersonal von Lufthansa. Der Leidtragende ist der Fluggast. Lufthansa streicht mehr als 6.000 Flüge. Und wie ist die aktuelle Lage? Der Streik des Lufthansa-Bodenpersonals ist vom Tisch. In Frankfurt haben Flughafenbetreiber, Airlines, Behörden und Dienstleister nach Lösungen gesucht für die schwierigen Zustände. Demnach werden Flüge besser auf den Tag verteilt, einige Kurzstreckenflüge gestrichen, weiteres Bodenpersonal eingestellt, Koffer nachgeliefert. So der Pressesprecher des Flughafens. Wir haben nach wie vor die Situation, dass wir in diversen Stellen noch Personalmangel haben, nicht genug Personal im Einsatz ist. Das ist auch in der Gepäckabfertigung der Fall. Wir suchen da händeringend und rekrutieren auch weiter neue Kolleginnen und Kollegen. Es kann dazu kommen, dass wir aufgrund von Personalmangel tatsächlich auch zu längeren Wartezeiten bei der Gepäckausgabe kommen. Hier kann es auch mal zu 1 bis 2 Stunden Wartezeit kommen. Ganz stressfrei wird Fliegen in diesem Jahr nicht ablaufen. Die Abfertiger für den Flieger nach Berlin sind eingetroffen. Die 3 Gepäckcontainer aus Rom können endlich ins Terminal. Azubi David Pesic bedient zum ersten Mal den Highloader an einem Flugzeug. Und immer das gleiche Spiel. Vorrollen, hoch und dann abziehen. Aber das ist ja alles Handarbeit jetzt hier, oder? Ja, wir haben kein Gerät. Hätten wir das Gerät, manchmal, wenn wir kein Gerät haben, müssen wir alles Handarbeit machen. Mit Hand dauert länger. Guck mal, jetzt haben wir genug Leute, die schieben. Manchmal hast du gar keine Leute. Der muss alles alleine schieben. Diesen Job erledigen normalerweise Containertransporter. Über 100 hat der Flughafen. Doch sie können nicht eingesetzt werden, weil auch hier Fahrer fehlen. Wir brauchen viel zu viele Leute momentan. Jeder macht das nicht mit, weil es harte Arbeit. Ein Mann macht 3 Arbeit. Das ist zu viel. Flugzeugabfertiger verdienen 14 bis 18 Euro pro Stunde plus Schichtzulage. Wer noch Geräte bedienen kann, bekommt noch mehr Lohn. In einer Schicht schaffen sie 8 bis 10 Flieger. An Tagen mit sehr vielen Flügen müssen sie 2 Maschinen pro Stunde abfertigen. Oh, das Gepäck für Berlin ist da. Er schafft jetzt alleine. Letzte 2 Container. Er wird jetzt alleine machen. Er wird ja auch schaffen. Ob das noch klappt mit dem pünktlichen Start? Nur noch 1 Minute. Die Sachbearbeiter der Luftaufsicht sind auf dem Weg zu einer Flugzeugkontrolle im Westen. Doch sie müssen warten. Einsatz für die Feuerwehr. Auch die Luftaufsicht wird regelmäßig mit alarmiert. Eigentlich in Fällen, wo ein Luftfahrzeug involviert ist, zum Beispiel ein Local Standby, wenn ein Flieger dann zurückkommt, Sicherheitslandung durchführt und die Feuerwehr sich entsprechend positioniert. Die Feuerwehr verlässt auch gerade das Flughafengelände. Ein Rauchmelderalarm im Gebäude. Wenn Piloten ein technisches Problem am Flugzeug melden, eine Not- oder Sicherheitslandung ankündigen, wird der sogenannte Local Standby-Alarm ausgelöst. Einsatz für alle Retter, auch für die Luftaufsicht. Sie dokumentiert den Vorfall, überwacht den Einsatz und unterstützt bei Bedarf die Bundesstelle für Flugunfalluntersuchung. 2 bis 3 Local Standby-Einsätze pro Woche sind normal. Also diese Local Standbys, das ist so das, was jetzt auch wieder angezogen hat nach der Pandemie. Ja, dass irgendwelche Unregelmäßigkeiten auftreten und ja, wie man so schön sagt, wenn die ganze Kavallerie ausrückt, sind wir dann auch mit dabei. Auch bei Premieren sind sie vorne mit dabei, wie bei der Erstlandung einer Testmaschine, der 777-9. Auch Ehrengäste müssen nach strengen Regeln abgefertigt werden. Mehr als 20 Langstreckenflieger hat Lufthansa von diesem Typ bestellt. Doch sie kommen frühestens in 3 Jahren. Deshalb wird die A380 wieder reaktiviert. Ab 2023 startet der Riese ab München. Abwehr von Gefahren und für Sicherheit und Ordnung sorgen, das sind die Hauptaufgaben der Luftaufsicht. Unser Thema Sicherheit geht beim Thema Flughafenzaun los. Er streckt sich über sämtliche Betriebsflächen, wo eben Luftfahrzeuge rumrollen, wie dieses hier vorne.
Das ist jetzt auf dem Taxiway unterwegs, auf dem Rollweg. Und wir überwachen hier am Flughafen die Tätigkeit sämtlicher Dienststellen, die für Sicherheit zuständig ist. Die Überwachung der flugbetrieblichen Infrastruktur. Dass wir quasi gucken, dass der Flughafenbetreiber den Flughafen korrekt betreibt, nach den Vorgaben, nach denen er zertifiziert wurde. Und wir sind quasi die Überwachungsbehörde und gucken dem Flughafenbetreiber auf die Finger. In ihren Fingern landen oft merkwürdige Dinge. Zum Beispiel FOD, Foreign Object Damage. Übersetzt Beschädigung durch Fremdkörper. Eine Gefahr für Flugzeuge. Reifen, Triebwerke könnten beschädigt werden. Metallenes FOD dürfte hier nicht liegen. Wieder Stahl-FOD, Ösen. Eine Plastikabdeckung darf hier nicht liegen. Einrollbereich der Position. Ein Holzbrett kann aufgesaugt werden. Das muss weg. Ja, ein bisschen Stau hier auf dem November. André Risto freut sich über den Trubel am Airport. Absolut. Natürlich, absolut. Ist ja kein Friedhof hier. Es soll hier geflogen werden und wir sind froh, dass es wieder weitergeht. Guck mal, da kommt eine schöne gestreifte Condor. Nur 1% ihrer gesamten Flüge hat die hessische Airline im Juni und Juli streichen müssen. Laut Unternehmen haben sie jeden Tag 30 Flüge ab Frankfurt mit insgesamt 7000 Passagieren. Piloten wegen. Guck mal, da kommt die Singapur rausgeeilt. Guck mal hier, 380er. Richtig was los hier. Das ist doch ein tolles Bild jetzt hier. Und da kommt noch eine. So, Schluss mit lustig. Weiter geht's mit den Kontrollen. So, das ist hier der Frachthof von der Lufthansa. Da steht eine schöne 777. Die gucken wir uns gleich mal an. Der Frachter ist erst 9 Jahre alt, fast täglich Richtung Asien unterwegs. Matthias Klee und André Risto machen jede Woche Überraschungsbesuche bei allen Airlines. Jetzt findet hier eine Kontrolle durch uns statt. Eine kurze Kontrolle, stichprobenartig. Außencheck nach § 29 Luftverkehrsgesetz. Und jetzt werde ich zusammen mit dem Kollegen uns den Flieger mal anschauen, ob augenscheinlich irgendwelche Beschädigungen festzustellen sind. Sie sind keine Techniker, aber Piloten. Sie wissen, wo sie hinschauen müssen. Abgesehen davon wissen sie eh alles über jeden Flieger. Dieses Fahrwerk hier war bis zur Indienststellung vom A380 das mächtigste Hauptfahrwerk der zivilen Luftfahrt. Ja, und wenn man überlegt, das sind 6 Räder. Das Flugzeug hat, wenn es mal vollgeladen ist, vollgetankt ist, so um die 350 Tonnen maximales Abfluggewicht. Und dieses Fahrwerk muss es tragen. Also man sieht dieses Profil, ne, das ist noch intakt. Dann schauen wir, ob irgendwelche Schrauben zum Beispiel aufgefangen wurden. Ja, hatten wir schon entdeckt. Bremsen, Schläuche, alles in Ordnung. Nächster Check am größten Triebwerk der Luftfahrt. Durchmesser 3,10 Meter. Auch hier alles bestens. Keine Schäden, zum Beispiel durch Vogelschlag. Keine Risse, vor allem, weil es hier extremen Temperaturschwankungen ausgesetzt ist. Wir haben also oben minus 50, 55 Grad Celsius und dann weit über 800 Grad Austrittsgase. Das trifft aufeinander. Ja? Also diese Bauteile sind extremen Hitze- und Kälteschwankungen ausgesetzt und dementsprechend können sich da Risse bilden. Schäden melden Sie gleich der Airline. Nach der Reparatur kommen die Sachbearbeiter noch einmal vorbei. Sollte es nicht zu einem gewünschten Ergebnis kommen, dürfte man oder sollte man streng genommen die große Keule rausholen und ein Startverbot aussprechen. Zum Glück habe ich das noch nie erlebt. Aber das haben Sie schon häufiger erlebt. Ein Auto mit laufendem Motor ohne Fahrer, das gibt Ärger. Das Auto ist an und es sitzt niemand drin. Ne? Und das ist halt laut Flughafenordnung nicht korrekt.
Und der Kollege wird gleich den Techniker, der oben an Bord der Maschine ist, noch mal darauf ansprechen und ihn runterbitten, das Auto auszumachen. Und warum ist das streng verboten? Das Szenario ist, manchmal kann es passieren, dass ein Passagier auf dem Vorfeld ausbricht, ja, und plötzlich eigene Wege geht. Ja. Das ist schon mal vorgekommen, wurden dann von der Bundespolizei eingefangen. Und dann ist so ein Fluchtfahrzeug natürlich gefundenes Fressen für ihn. Ne? Weil der Schlüssel aussteckt. Weil der Schlüssel, weil er läuft und so, also man einsteigen, losfahren. Ne? Der Fahrer wird mündlich verwarnt. Er wollte nur ein kühles Auto. Die Klimaanlage geht nur, wenn der Motor an ist. Ich würde Sie bitten, dass Sie das Auto bitte abstellen. Nächste Kontrolle. Fahren ohne Licht? Ganz schlecht. Guten Tag, hallo. Ihre Beleuchtung. Gut. Also Sie wissen es. Bei dem Wagen war die linke Lampe, die ist defekt. Dass Sie die mal in Ordnung bringen. Alles klar, danke schön. Manchmal geht es auch nonverbal, würde ich sagen. Passt. In einer Minute muss der Flieger nach Berlin raus. Ist das Gepäck an Bord? Noch 3 Container. Sie müssen sich beeilen. Azubi David Pesic und Ausbilder Çetin Afşin. 7 Container passen in einen Airbus A320. 3 vorne, 4 hinten. Rechts in den Hesse rein, zweite danach. Und einmal kontrollieren, macht der Container so. Jawohl, sehr gut. Geschafft. Zum ersten Mal hat David Pesic mit einem Highloader ein Flugzeug abgefertigt. Wir haben unsere Arbeit erledigt. Flieger haben wir schon rechtzeitig raus, muss nur noch gepusht werden. Sehr gut, danke schön. Mit 10 Minuten Verspätung rollt der Flieger zur Startbahn. In heutigen Zeiten gilt das als pünktlich. Auf zum nächsten Flieger. Viele Kollegen haben den Bodenverkehrsdienst während der Corona-Krise verlassen. Warum ist Çetin Afşin geblieben? Ich habe auch irgendwann keinen Bock mehr, neue Job suchen und neue anfangen. Das ist auch nicht gut. Sein Gehalt reicht nur knapp für seine Familie mit 5 Kindern. Viel können sie sich nicht leisten. Aber der Job macht Spaß, sagt er. Auch das ist wichtig im Leben. Jetzt fahren wir zu einem Flieger, Charlie 11 Position, und ist das eine Boeing 767 Condor. Ja, tun wir dann entladen. Das Büro der Luftaufsicht ist im Süden, im Abfertigungsgebäude für Privatjets. Im ersten Stock beobachten Sie den Flugverkehr am Abend. Das sind jetzt Outbounds, Ja. Departure, ja. Ja, ich schätze mal, das werden so um die 6, 7 zu spät kommen sein. Matthias Klee und André Risto überwachen auch das Nachtflugverbot. Ab 23 Uhr sind Starts nicht mehr erlaubt. Doch es gibt Ausnahmen. Die kann die Behörde genehmigen. Ganz wichtig für uns ist, dass es Gründe sind, die außerhalb des Einflussbereichs des jeweiligen Luftverkehrsunternehmens sind. Das sind zum einen Steuerungsmaßnahmen durch die Flugsicherung, wetterbedingt, durch starke Gewitter im Bereich des Flughafens, im Winter Räumung der Start-und-Landebahn durch Schneefall, Enteisung der Maschinen und auch ein Punkt Entladung eines Gepäckstückes durch Passagiere, die den Flug nicht antreten. Das sind auch Sicherheitsmaßnahmen und die sind geregelt und die können nach Prüfung auch zu einer Ausnahme führen. Dies gilt auch für Flugzeuge, die nach 23 Uhr landen wollen. Wer im Ausland verspätet starten musste, zum Beispiel wegen schlechten Wetters, darf in Frankfurt später landen. Aber um 0 Uhr ist definitiv Schluss mit der zivilen Luftfahrt. Die verspätete Landung muss der Pilot schriftlich erklären. Den verspäteten Start muss die Fluggesellschaft beantragen. Da kann es sein, dass natürlich auch sehr, sehr schnell alle Telefone klingeln und das im Minutentakt.
Leute der verschiedenen Airlines anrufen und das aus der ganzen Welt. Und denen muss man dann im Schnelldurchgang erläutern, wie komplex die Regelungen hier in Frankfurt sind, die Nachtflugbeschränkungen angeht. Und das muss man alles versuchen, hinzubekommen. Wir hatten jetzt unlängst einen Fall mit dieser schwangeren Frau an Bord. Flug aus Großbritannien irgendwo Richtung Süden, war gar nicht geplant für Frankfurt. Und bekam dann Wehen an Bord und musste dringend runter. Die Besatzung entschied sich dann für eine Notlandung hier. Und das war, glaube ich, so 2 Uhr nachts plus minus. Die Frau wurde notversorgt und dann wollte die Besatzung auch gleich weiter starten und war sich der Tatsache nicht bewusst, dass der Abflug für diese Maschine dann erst ab 5 Uhr morgens möglich wäre, laut Planfeststellungsbeschluss. Die Besatzung ist dann aus ihren Crew-Times sozusagen raus gewesen und musste auf jeden Fall Ruhepausen einlegen. Und der Flieger ist dann, glaube ich, erst um 16 Uhr lokaler Zeit hier vom Hof. Wetterradar sieht sehr gut aus. Die meisten Niederschläge sind Richtung Großbritannien und Mittel- und Südeuropa ist im Trockenen. Verspätete Landungen erwarten Sie auch heute. Ob alle Flieger vor 23 Uhr Frankfurt verlassen, ist auch von der pünktlichen Abfertigung abhängig. 6000 Menschen arbeiten für den Flughafenbetreiber auf dem Vorfeld. Offenbar zu wenig. Diese Maschine kommt aus der Dominikanischen Republik. An Bord 250 Passagiere, 200 Koffer. Ein Fall für David Pesic und Ausbilder Çetin Afşin. Er muss die Maschine absichern. Eigentlich nicht sein Job. Ja, wenn wir wenig Leute haben, dann halt einer muss 2 Arbeiten machen. Aber jetzt kann er kommen. Der High Rider auf dem High Loader. Die Boeing 767-300 ist größer als der Airbus A320 von heute Vormittag. Die Ladeluke ist viel weiter oben. Kein Problem für den 35-Jährigen. Sehr gut. So, erster Schritt hat er sehr gut gemacht, der ist gut dran gefahren. Raus mit den 10 Containern, sagt Çetin Afşin. Alles läuft wie am Fließband. Wenn da nicht das Problem mit dem Personalmangel wäre. Çetin Afşin stoppt einen Gepäckfahrer. Lass eine da, eine ist leer, kannst du da lassen. Der zufällig vorbeifährt. Ihm will er die Anhänger abnehmen. Doch dann kommt ein Containertransporter um die Ecke. Ein Glücksfall. Diesmal brauchen sie nicht die schweren Boxen per Hand auf die Anhänger ziehen. Der Transporter regelt das vollautomatisch. Die Container müssen nur aus dem Laderaum nach unten. Fast schon Routine für David. Also sehr, sehr zufrieden. Also er hat alles gut gemacht. Ich habe ihn ein bisschen beobachtet. Er war cool, ohne Stress, ohne Hektik. Hat er hingekriegt. Macht Spaß, wenn der Schüler sich freut, dass er das bestanden hat und dass er unfallfrei, fehlerfrei Flieger entladet, beladet. Natürlich, dann freue ich mich. Dann bin ich stolz auf mich. 6 Tage lang müssen David und der Highloader beweisen, dass sie ein perfektes Team sind. Super, gehen wir weiter. Dann dürfen sie ohne Ausbilder ran an die Flieger. Arbeit haben sie hier sicherlich genug. Jetzt fahren wir dann zum nächsten Auftrag. Gesundheit. Die Sachbearbeiter der Luftaufsicht verbringen die meiste Zeit in ihrem Einsatzwagen. Matthias Klee und André Risto sind wieder auf Kontrollfahrt. Bei der Luftaufsicht sind 22 Mitarbeiter beschäftigt. Sie arbeiten in 3 Schichten. Ihr Einsatzgebiet ist 2160 Hektar groß. Das sind, und Achtung, das ist neu, 347.875 Squashplätze.
Wenn man hier einmal die Zaunkontrolle gemacht hat, hat man locker 20, 30 Kilometer zurückgelegt. Also das ist schon eine Wucht, ja, das Gelände. Langweilig wird den staatlichen Kontrolleuren nie. Bei dem geht eine Lampe nicht. Guck mal links. Guten Abend. Eine Lampe geht bei Ihnen nicht. Die hintere, untere. Bringen Sie das Auto zurück. Jetzt wird es dunkel. Zu Ihrer Sicherheit. Ja. Noch 3 Stunden bis zum Nachtflugverbot. Ab 23 Uhr ist Schluss mit Starts in Frankfurt. An 17 Verkehrsflughäfen in Deutschland gilt übrigens auch ein Nachtflugverbot. An 8 Airports darf rund um die Uhr geflogen werden. In Frankfurt dürfen nur Rettungsflüge, Militärmaschinen und Staatsflieger nachts starten und landen. Wer nach 23 Uhr abheben will, braucht einen guten Grund, eine Genehmigung der Luftaufsicht und muss dafür, je nach Größe des Fliegers, eine Gebühr von mehreren tausend Euro zahlen. Ich sehe noch einiges, was sich an der 1.8 staut. Was ist mit der hier oben? War das ein Inbound oder wahrscheinlich ein Inbound? So, der muss bis 49 seine Startfreigabe bekommen, aber das klappt auch. Alle raus und dann ist nur noch 1.8. Wenn mehrere Flieger vor der 1.8 stehen zum Abflug, ist wichtig, dass die leichten als erstes rausgehen und danach die schweren Flieger. Wenn es umgekehrt läuft, dann hat man aufgrund der Wirbelschleppenkategorien das Problem, dass nach einem schweren Flieger erstmal für ein leichteres Flugzeug 2 Minuten Abstand eingehalten werden muss. Und das kann schon abends wertvolle Zeit kosten. Wir zählen dann immer die restlichen Flieger pro restliche Minuten vor 23 Uhr. Also ein Flieger pro Minute geht in der Regel ganz gut. Wenn es dann mehr sind, dann wird es happig. Und dann klingelt das Telefon. Der hat keinen Slot mehr. Vorhin war es noch, dass er bis 49 Airborne sein sollte. Der Slot wäre gelaufen. Noch 4 Flieger müssten es sein. Und die TUI schafft es auch noch. Guck mal, ob da noch jemand im Anflug ist. Guck mal da. Die LH 1169, die schafft es auch noch, vor 23 Uhr zu landen. Im Juni und Juli dieses Jahres sind nach 23 Uhr 221 Maschinen gestartet. Mehr als vor der Pandemie 2019 zur gleichen Zeit. Wir waren jetzt letzte Woche hier abends ganz schön am Rotieren, weil doch sehr viele Flieger nicht pünktlich ihre Position verlassen konnten. Die Lage jetzt entspannter. Mehr Personal, weniger Flüge. Die Maßnahmen wirken. So, wir haben unseren letzten Start, der jetzt auf die Startbahn West geht. Dann sind sie alle, ich sag mal, im Großen und Ganzen in ihrem Zeitplan geblieben. On time eigentlich. Jetzt ist es 23 Uhr durch und ja. Es sind alle vom Hof? Alle vom Hof. Alles gut? Ja. Es kommen noch einige zu spät. Insgesamt 8 Maschinen, die wir noch erwarten. Und die Piloten müssen halt eine Deklaration ausfüllen, warum sie zu spät hier eingetroffen sind. Matthias Klee und André Risto fahren zu den Piloten. Sie wollen den Grund für ihre verspätete Landung erfahren. Heute war das schlechte Wetter über Großbritannien und Amerika schuld.